Er will die ganze Zeit. Sie ist ja kastriert, gell? Ja klar, sie kennt das auch gar nicht. Sie hat ja noch nie irgendwas. Irgendwann zeigt sie auch Zähne, wenn jemand das macht. Ne? Also, Nee, ist ja auch okay. Ich will nicht finden. weil das machen die anderen. Die haben leider bei uns ist ja keiner kastriert, die Hunde. Und sie regt das bestimmt auf. Und dann die anderen Jungs versuchen auch sie draufzusteigen und gucken, wie sie mal rumgesetzt. Die sagen schon gesagt, hey, hey. Null legt sich auf, so wie sie das eigentlich ein bisschen diplomatisch sind.